Musik Pro 7 Die ersten 8 Schritte Wir setzen unsere rechte Ferse vorne auf, drehen die rechte Ferse nach rechts und heben unseren linken Fuß. Noch einmal, 1, 2. Dann machen wir ein Coaster Step, den rechten Fuß nach hinten, den linken ran und den rechten Fuß wieder nach vorn. Jetzt machen wir ein Walk vorwärts mit links, den linken Fuß nach vorn, das Gewicht wechseln, wieder zurück und jetzt folgt ein Shuffle mit einer halben Drehung nach links. Wir machen jetzt eine halbe Drehung nach links, setzen den linken Fuß vorn auf, den rechten ran und den linken Fuß nach vorn. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Die nächsten 8 Schritte. Die ersten 4 Schritte von eben nochmal wiederholen. Die rechte Ferse vorn aufsetzen, etwas nach außen drehen, den linken Fuß hochheben und ein Coaster Step. Jetzt setzen wir die linke Fußspitze nach vorn, die linke Fußspitze zur Seite, den linken Fuß an den rechten ran, die rechte Fußspitze zur Seite und das rechte Knie anheben. Und damit man diese Schritte besser sieht, werde ich mich noch einmal umdrehen. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7, 8. Ich zeige diese Schritte noch einmal. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7, 8. Bei den nächsten 8 Schritten drehe ich mich auch um, dann sieht man das besser. Das war jetzt der Ausgangspunkt. Jetzt machen wir ein Chassé nach rechts, den rechten Fuß zur Seite, den linken ran, den rechten Fuß zur Seite und ein Workback mit links, den linken Fuß nach hinten, Gewichtwechsel und wieder zurück. Jetzt setzen wir den linken Fuß links ab, wir klatschen einmal. Dann setzen wir den rechten Fuß neben den linken und den linken Fuß gleich wieder nach links und wieder klatschen. Ich zeige diese letzten 8 Schritte noch einmal. 1 und 2, 3, 4, 5, 6 und 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5, 6 und 7, 8. Bei den letzten 8 Schritten drehe ich mich rum, dann sieht man das besser. Wir kreuzen den rechten Fuß über den linken, setzen den linken Fuß nach hinten. Jetzt machen wir eine Vierteldrehung nach rechts, setzen den rechten Fuß nach vorn und den linken Fuß neben den rechten. Jetzt setzen wir die rechte Fußspitze nach rechts und den rechten Fuß nach vorn. Die linke Fußspitze nach links und den linken Fuß vorn absetzen. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7, 8. 1 und 2, 3, 4, 5, 6 und 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und jetzt beginnt der Tanz von vorn.